Okay, es geht ins Derby gegen den FC St. Pauli, oder? Das is normal immer a Derby zwischen Hamburg und St. Pauli. Ja, die sind doch irgendwie da oben, weiß nicht, Nachbarn oder so. Was auch immer. Allerdings wird das bald nur noch in der zweiten Liga stattfinden, sollte Hamburg absteigen. Jetzt schau ich mal kurz rein. Wir sind Siebter, gell? Nach der Niederlage gegen Augsburg sind wir runnergefallen. Und Dortmund ist die einzige Mannschaft ohne Niederlage und ohne Gegentor schon. Denen geht's so gut, ha? Scheiße. Aber gut, wir beschäftigen uns mit St. Pauli. Und die spielen. Aha, gut. Schwarz schön. Im klassischen Braun. Und bei uns auch schön, es sind ja einige fit. Das gibt's gar nicht, oder? Selten. Ist selten der Fall. Coates, pass auf, er ist noch fit. Mancini, nehmen wir den mit. Und Alvaro ist nicht so in Form. Dafür tu ich den mitnehmen. Kann eigentlich Campbell? Kann er nicht, gell? Offensives Mittelfeld kann er nicht. So, in der Imtech Arena. Der HSV im Derby gegen den FC St. Pauli. Und das wollen natürlich wir gewinnen, gell? Und ich glaube, im Let's Play spielen wir zum ersten Mal gegen St. Pauli. Die haben wir bisher noch nicht gehabt als Gegner. Und Campbell schön. Campbell. Jawohl, Campbell. Und diesmal macht er's auf Anhieb. Das ist die schnelle Führung. Schön. Ein flotter Beginn von Hamburg. Da flitzt einer davor, schön. Vier Mann. Das heißt, wir führen nach 2 Minuten 28 mit 1:0. So kann es weitergehen. Çalhanoğlu, auch schön, der ehemalige Hamburger. Den hab ich doch auch verkauft. Und der spielt bei St. Pauli. Hab ich ehrlich gesagt gar nicht mehr gewusst, wo ich den hinverkauft hab. Einfach rausgehaut. Schachten. Himmelmann. Da ist er wieder. Starcev auf Nöthe. Wieder Starcev. Und Chamberlain. Es war kein Abseits. Aber ich kann nicht schießen. Ja, weiter Ball auf Nöthe. Den erwischt er nicht. Doch, erwischt er schon. Schön. Und ich rutsch vorbei. Is schon vorbei mit dem Spuk. Çalhanoğlu. Und Schär. Chamberlain, jawohl. Er macht's. Chamberlain macht's. Er hat sein Torhunger zurück. Nächstes Tor, gell? 2:0. Und das ist doch schon mal eine sichere Bank, oder? 2:0 gegen St. Pauli. Und was mir so aufgefallen ist, bei 2014, gell, kommt man mit hohen Bällen, kommt man mehr zum Erfolg als mit flachen. Mit flachen Bällen kommt man nix zum Erfolg, find ich. Da täusch ich mich. Ja, das, hohe Bälle. 3:0. Was, 3:0? Und das war Schär, gell? Scheiße. 3:0. St. Pauli wird grad abserviert. Und die verstehen die Welt nimmer. Das muss ich mir nochmal anschauen. Das war ja etwas kurios, gell? Pass auf. Das war Mascherano auf. Wer ist das? Keine Ahnung. Und dann der weite Ball auf Schär. Der eigene Mann schon. Der eigene Mann hat den Torwart irgendwie behindert und ja, steht 3:0. Wir können zufrieden sein mit 3:0. Und wir sind noch hungrig, schön. Nächste Torchance durch Campbell. Und gibt Einwurf für uns. Aber wenn das so weitergeht, dann wird das eine Pleite für St. Pauli, gell? Sissoko. Er hat ihn. Campbell hat ihn, schön. Und der wird noch blockiert. Das hat er gut gemacht. Das hat der ziemlich gut gemacht. Wie macht man denn eigentlich eine Schwalbe? Ich weiß das gar nicht mehr. Das kann man ja machen, gell? Schwalbe. Aber sie führt meistens nicht zum Erfolg. Sie führt meistens zur gelben Karten. Das war ein Kopfball von Schär, weit drüber. Das hab ich bisher noch nicht fertig gebracht, gell, mit der Schwalbe irgendwie einen Vorteil zu kriegen. Da hat man immer gelbe Karten eingefangen. Nerik. Was macht Herwagen? Gar nix. Doch. Oh, der war knapp. Der war knapp, Alter. Djourou springt vorbei, schön. Die Pfeife springt vorbei. Wobei der ansonsten ziemlich gut ist. Marco Motta. Und Chamberlain. Wer startet? Keiner. Mag keiner mehr. Nerik. Çalhanoğlu. Dann nimmer noch. Jetzt glaub ich, is das Feuerwerk, oder wie bei uns? Haben wir am Anfang ein Offensivfeuerwerk abgefackelt, gell? War schlampig, oder? Von Lasogga. Ziemlich schlampig passt. Den hat er mal, gell? Den erwischt er mal. Ausnahmsweise. Campbell. Und Schär. Oh Gott, was macht denn der? Das war net so sei Fall, gell? Aber gut, er kann den gar net nemmen. Mit links schießen is das, glaub ich, kompliziert. Aus der Position. Und das aus vollem Lauf. Und Campbell. Scheiße. Erwischt er net. Eine Minute. Okay, er pfeift ab und es steht 3:0 zur Halbzeit. Wir haben in den ersten Minuten, gell, ein Offensivfeuerwerk abgefackelt. Und gnadenlos zugeschlagen. Und deswegen steht's 3:0. Danach hat die Leistung ein bissel nachgelassen. Was aber nix heißen muss. Und ich werd das erst einmal dabei belassen, gell? Natürlich tät ich noch gern ein bissel was drauflegen, gell? Schot nie. Salihovic auf Çalhanoğlu. Und Nöte, schun keiner mehr hinten bei uns. Bei uns is keiner mehr hinten. Aber gut. Was treibt denn er schun? Er haut ihn da raus. Starcev. Und der war gut. Der war gut gespielt. Aber der Abschluss war beschissen. Scheiße. Er haut uns über den Haufen, schön. Der Schär haut uns um. Oh Gott, schön. Alles fliegt. Gottes Willen. Das war aber Foul, schön, von uns. Nein, von ihm. Jetzt schön, in der Mitte steht der ganz Kleine. Das ist doch ein Witz. Das ist eine Einladung für uns. Pass auf. Den kriegt er rein. Nicht einmal. Die stellen in die Mauer den kleinsten Mann rein. Wir haben den Vogel. Ja, mach wieder. Sissoko. Und Schär, den erwischt er, jawohl. Aber sonst keiner mehr. Wir haben St. Pauli ziemlich festgenagelt, gell? Hinten drin, in der eigenen Hälfte. Kalla. Und jetzt vielleicht, ne? War nix. Das war gar nix. Keine Gefahr für uns. Und Kalla vor Schär. Na, Schär setzt sich durch, schön. Verliert ihn aber dann. Warten schon wieder. Ja, der Lasogga, gell? Das ist kein Linksfuß. Das Problem. Da mag ich nie schießen. Silva. Und Chamberlain. Ja, das war nix. Das könne mer besser. Kleiner Rempler. Eine kleine Umarmung für zwischendurch. Muss auch mal sein. Und wieder der ehemalige Hamburger. Jetzt zählt der Elfmeter schön. Der dumme gibt Elfmeter für nix. Scheiße. Salihovic. Und den hab ich gehalten. Ich hab ihn erwischt. Der Depp hat den Elfmeter nicht geschossen. Also nicht reingeschossen. Und ich glaub, was ich gelesen hab, wirkt sich das ja positiv auf den Torwart aus, gell? Auf die Motivation oder so. Wenn er irgendwie was Gutes vollbringt. Ist irgendwie so das System oder was da gibt. Und Himmelmann. Das klingt irgendwie wie so ein, weiß nicht, Obersturmführer Himmelmann. Das klingt irgendwie komisch. Und das war abseits, gell? Von unserem ehemaligen Spieler, den ich ausgehaut hab. Weil er nichts zusammengebracht hat. Jetzt geht er runner. Gut. Ich mag auch wechseln. Und zwar geht jetzt, wer geht runner? Es geht Schär runner. Der hat super gespielt. Aber in der Mitte möcht ich Ding bringen. Andersson. Und im Sturm, weiß nicht, könnt ich eigentlich Icardi bringen. Und Ranocchia geht runner. Es kommt dafür Mancini. Gleich mal, gell, voll durchwechseln. Alle drei gleich. Sissoko. Ja, schlecht geschossen. Der war schlecht. Das kann der besser. Und Gregoritsch im Abschluss. Schön, 14 Schüsse haben wir schon abgefeuert. 14 Schüsse und grad drei Tore. Schade. Und Icardi. Geblockt. Vom Sturmführer Himmelmann. Ja, noch geblockt. Oh Gott, es ruckelt wieder. Ja, Andersson. Der hat das schon ein paar Mal gemacht, gell, aus so einer Position. Der kann das. Der war auf jeden Fall knapper als der von Sissoko. Wer startet? Keiner. Keiner Lust. Chamberlain. Ah, scheiße. Und Mohr. Einwurf für die Hamburger. Motta. Wir haben Zeit, gell? Es pressiert nix. Wer jetzt? Keiner. Erwischen keiner. Salihovic, der Pleitenvogel. Hat den Elfmeter verschossen. Chamberlain. Ja, Silva, wenn der durchgerannt wär, hätt er noch springen können. Aber der ist doch nicht so gnädig. Icardi. War nur Torchance von Chamberlain. Und nochmal Ecke. Und nächste Ecke, gell? Und man muss schon sagen, gell, die Gegner blocken unglaublich viel. Das war bei 2013 nicht der Fall, dass die so stark geblockt haben. Was gibt's? 4 Minuten, spinnt der? Für was denn 4 Minuten? Oh Gott, schön. Und es gibt einmal für den Gegner eine gelbe Karte. Ist selten, gell? Das ist relativ selten. Oh gut, geht drüber. Was, die Uhr läuft überhaupt da schön? Noch nicht vorbei. Nochmal kurz ein Rempler. Salihovic. Aber St. Pauli hat keine Chance, gell, hinten durchzukommen. Tschauner, Kringe. Okay, wird nix. Okay, das war's. Jetzt müsst er mal normal abpfeifen. Eigentlich. Okay, tut er. Und wir gewinnen verdient mit 3:0 gegen St. Pauli. Wir waren in der ersten Halbzeit aktiver, gell? In der zweiten eher gemütlicher.